FC Schalke 04, Volleach-Nami-Fußball-Club, gesinrichtend, Schalke 04, gegründet, 4.5.1904, Trikotfarben blau-weiß. Markus Schaubert, Michael Langer, Alexander Knübel, Johan Marenda, Ozan Kaprek, Matija Nastiq, Benjamin Stamboli, Juniore Geni, Jan, Klajer, Toti, Bo, Bastian, Ozi, Kha, Salvi, Salif, Sané, Timo, Timo, Beker, Wa, Veston, Mikenai, Margeel, Suat, Styrteach, Nassim, Nassim, Burialab, Daniel, Kaliguri, Amine, Hartit, Alessandro, Alessandro, Schüpf, Levin, Markan, Bintio, Rahman, Ishael, Gerkortisch, Robin, Matondo, Amit, Amit, Kutogu, Guido, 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 Burkstaller, Bafard Wagner, Lars, Kling, Christophe, Böhler, Matthias, Trautzer, Frank, Hören, Simon, Henseler, das war's von FC Schalke, 04, 21.19 Uhr, 21.19 Uhr.